Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal und heute ist auch mal ein Gast am Start. Ich bin ganz Salzeisen schon hier in der YouTube-Gesellschaft. Vor über ein Jahr kein Video mehr gemacht, so. Das ist meine Vorstellung von mir, glaube ich. Merci vielmals, dass du dir kurz vorstellen. Wir haben nicht mal den Namen gehört. Nein. Heute, meine Damen und Herren, machen wir Montagsmalen. Ja, wie geht das eigentlich? Nee, schon. Für die Leute, die da draußen nicht wissen, was Montagsmaler ist, direkt deabonnieren, ich kann mich weggehen. Hey, Spaß Oh, beiseite. Scheiße, ja gut. Ciao. Ciao. Ja. Also, Montagsmaler geht wie folgt. Man muss sich einen Begriff in seinem Brain überlegen und dann hier drauf malen. Ja, ganz easy eigentlich. Und der Gegner muss es erraten. Let's go mit den Zeichnungen. Also, ich würde sagen, der Gast fängt an der Stelle einfach mal an. Ist das gut für dich? Gut, ich habe noch jemand gefragt, fängst du einfach mal an. Jetzt geht's einfach darum, dass ich den Scheiß errate. Probiere ich mal mein grafisches, künstlerisches hier auf das weiße Blatt zu bringen. Das könnte sein als Haus, ein Minecraft-Block. Was ist das? Migros, Migros versus Coop, Coop, Aldi, Lidl. Ich bin ein Aldi-Kind. Hä? Tee? Das ist Tissot. Oh, korrekt. Ah, ja, Mann. Alles klar, easy win. Für mich direkt Fortnite Win Code. Also, bin mir eben nicht sicher, ob man sich noch erinnern kann, aber ich glaube, es sind zwei Ts, wo der ausgemalt ist und hier ist der Hintergrund ausgemalt. Falls das nicht stimmt. Und jetzt eingeblendet. Ja. Oh, was? Ja, er hat selber ein Tissot Watch. Hat absolut keine Ahnung. Da würde ich gerade sagen, da musst du zuerst einmal frische Luft holen, oder? Wir kommen jetzt zu der zweiten Zeichnung. Und die Zeichnung, die wird euer Leben komplett revolutionieren. Ich hätte das noch nie gesehen, also eine geile Zeichnung. Und du auch nicht. Ich bin gespannt. Ja. Das Wasser, ein Baum, ein Berg, nee. Man kennt's! Nee. Doch, man kennt's! Hey, schreib in die Kommentare, wie gut man das gezeichnet ist. Ich glaube, so ein Berg, das ist so ein gewisser schweizerischer Berg, der, glaube ich, auf der Toblerone drauf ist. Was könnte das sein? Ich glaube, Sag Mount jetzt mal. Everest. Stimmt. Nee. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Nein, Spaß, ist natürlich Teufelsspitze. Also der Herr Sandronic kommt jetzt hier mit der dritten Zeichnung und er hat mir schon vorgewarnt, es würde mir berühren. Berühren, so wie der Titanic runtergegangen ist, habe ich wirklich müssen grennen. Oh, was ist echt das? Ich würde einfach mal sagen, also ganz objektiv gesehen, das muss ein Fisch sein, oder? Nein, so einfach. Nein, also nicht. Nein. Nein, stimmt nicht, oder? Ja, es ist Nicht ganz Gehört zu der korrekt, oder? Fischart. Es gehört zu der Fischart. Ist das wirklich so, dass das das Wappen von McDonald's ist? Das Logo von McDonald's? Nein. Burger King, oder? Ja. Ah, ja. Let's go. Die vierte Runde, zweitletzte Runde. Jetzt wird's spannend. Also wirklich. Jetzt zeichne ich etwas, das errate ich schon nie im Leben. Also wirklich nicht. Das ist ja logisch. Das Was? ist die Hügel aus Mario World. Nein, das stimmt nicht im Fall. Nein, ist ein bisschen etwas anderes. Also, ich kann dir ein bisschen helfen. Ja. Ach, sie Hasenohren. Hasenohren? Ach, sie Hasenohren. Ja, stimmt. Wieso? Wie bist du nicht drauf gekommen? Sie sind eben so die leicht markante Form, die ich nicht erkannt habe zuerst. Dem leichten Knick. Ja, das da hier. Das. Genau das, ja. Meine Damen und Herren, wie mein Geschichtslehrer auch schon oft erzählt hat, last but not least kommen wir jetzt zu der Runde, ja. Das ist eigentlich ganz einfach, ja. Aber bitte mach nicht einfach. Sehr einfach. Alles klar, ja. Sehr einfach. Sehr, sehr einfach. Das? Ich verfeinere es noch ein bisschen. Okay, Es ist gut, schwer. ja, ist gut, ja. Ah, Ich hätte jetzt im ersten Moment etwas gesehen, wo ich schon weiß, dass es nicht stimmt, aber wo man natürlich kann machen, und zwar dem Video hier einen Daumen nach oben da lassen, meine Damen und Herren, ist gratis, man kann dem Video gratis einen Daumen nach oben da lassen, wer euch das Ganze gefallen hat und wenn ihr hier wirklich unterhalten seid worden. Aber das würde ich ganz klar sagen, ist ein BMW. Ich bin beeindruckt. Ich bin beeindruckt. Von eurer grafischen Erkenntnis. Sprachlos. Einfach nur sprachlos, ja. Ich habe vorher gerade gesehen, dass es die letzte Runde ist, aber ich habe euch extra, also ich bin extra, ich bleibe jetzt extra nochmal länger bei ihm hier, weil ich habe schon absolut keinen Bock mehr. Nein, sorry, ich mag nicht mehr. Ich habe auch nicht das Vermögen, für euch noch länger zu bezahlen, dass ihr hier sitzt. Sorry, ich bin gegangen mal. Gut, eben ja. Nee. Ja. Ich weiß nicht, das war jetzt ein Geniestreich von mir. Ich weiß nicht, ob die ganzen Zuschauer oder irgendjemand das gemerkt hat, dass ich hier in dem Raum bleibe und gar nicht hingegangen bin. Wer hätte das gedacht? Niemand, okay, das ist schon gut. Ganz kurz, sorry, Imse. Da kommen wir auch noch ganz kurz zu der letzten Zeichnung und das da hier ist etwas Legendäres. Ich sage einfach, du musst es gar nicht erraten, sondern ich sage das. Meine Damen und Herren, ich nehme ihm das vorweg. Er ist wahrscheinlich gerade am Überlegen, was könnte das sein? Ist das vielleicht das Rivella-Logo oder so? Aber nein, ich tue ihm gerade die Entscheidung abnehmen. Und zwar ist das einfach einmal der Abonnieren-Button. Das ist ganz einfach, das sehen wir nicht gut, aber es ist tatsächlich der Abonnieren-Button. Also, wenn ihr jetzt den Kanal abonniert, dann verpasst ihr nie mehr ein Video auf dem Kanal. Und es ist komplett gratis. Jetzt nee. Gratis! Es ist gratis! Nee, aber das sind doch versteckte Kosten im Hintergrund. Das kann nicht gratis sein. Ja gut, ich habe nichts gesehen. Das war wirklich eines von den most random Videos auf meinem Kanal, oder? Nee. Also wie viel Mal in diesem Video sind wir schon weggelaufen?